Es kommt ein Notruf an. Der Rettungsdienst, der ist jetzt dran. Bist du in Not, dann ruf dort an. Sie helfen dir, egal wo und wann. Feuerwehrmann Sam mit seinem Rettungsteam. Immer da, wo du sie brauchst, mit seinem Rettungsteam. Was immer dich bedroht, der Rettungsdienst hilft dir in der Not. Gefährliches Lagerfeuer. Heute sind Peter, Hannah, Mandy und James zum Bergsteiger-Erlebnispark gefahren, um dort ein ganz besonderes Abenteuer zu erleben. Moose Roberts hat im Wald Zelte aufgebaut, ein Lagerfeuer angezündet und begrüßt die Kinder. Herzlich willkommen zu Moose großem Naturabenteuertag! Yay! Mandy packt die Neugier. Was wir wohl heute machen werden? Am liebsten würde ich Adler beobachten. Oder ganz wilde Bären. Nein. Kämpfen. Heute wollen wir zusammen eine der mit Abstand wichtigsten Techniken lernen für das Leben in der freien Natur. Wie wir richtig Kartoffeln zubereiten. Erschrocken beendet Peter sein bedrohliches Bärentheater. Sagte er da echt gerade, wie wir richtig Kartoffeln zubereiten? Mhm. Wenn man draußen ist, sollte man immer gut essen. Und nichts schmeckt da so gut wie Moose Roberts Lagerfeuer Leckerknollen. Gut gelaunt geht Moose zum Tisch und holt einen großen Teller mit Folienkartoffeln. Als erstes packen wir die eingewickelten Kartoffeln rund um das Lagerfeuer. Die Zeit verrinnt, der Hunger wird immer größer und die Kinder zunehmend ungeduldig. Sind die Kartoffeln schon fertig? Nein, James. Willst du eine perfekte Lagerfeuer-Leckerknolle, musst du etwas warten. Oh. Sehr aufmunternd ist das nicht. Etwas enttäuscht schwelgen Mandy und Hannah in schönen Erinnerungen. Anders als Travers Grillpartybohnen. Die sind richtig schnell fertig. Ja, super schnell. Und die sind so lecker. Ich glaube ja, dass Travers Bohnen sehr lecker sind, aber meine Leckerknollen sind noch mal viel besser. Na, das will ich schwer hoffen. Und während Peter hofft, schauen wir mal kurz zur Feuerwache. Die ganze Mannschaft hat sich vor der Fahrzeughalle versammelt, denn Penny macht eine große Ankündigung. Alles klar, Leute. Heute haben wir eine wirklich sehr aufregende Überraschung für euch. Elvis freut sich. Oh, ja, ich liebe Überraschungen. Und Sam weiß anscheinend schon Bescheid. Er greift zum Funkgerät. Okay, Sir. Es kann losgehen. Aber Hauptfeuerwehrmann Steele meldet sich nicht. Entschuldigung. Sample complete. Ready to continue?